Wir sind Christopher und Andrea. Normalerweise reisen wir unter dem Motto, der Weg ist das Ziel, aber nach 120 Tagen in Georgien anzukommen, ist ein aufregendes Gefühl. So, wo wollen wir jetzt hinfahren? Nach Georgien! Endlich! Ja, wir sind jetzt halt nur noch so 40 Kilometer vor der Grenze und werden dann heute die Grenze zu Georgien passieren. Genau, heute ist erstmal Batumi dran. Ja, nach den ganzen Gefahren hier in der Türkei, also wir sind jetzt innerhalb von 10 Tagen, glaube ich, durch den Norden gefahren und das war schon sehr anstrengend. Also das, was wir gesehen haben, war sehr schön. Wir haben ja tolle Plätze am Strand gehabt und ja, und die Türkei ist echt groß. Ja, riesig. Also das haben wir wirklich ein bisschen unterschätzt, muss ich sagen. Ich dachte, wir sind da schneller durch. Und die Straßen waren ja alles super, hatten wir ja auch schon berichtet, hat man ja auch gesehen. Aber halt, ja, die Länge und dieses ganze Gefahre war halt auch ganz schön anstrengend. Aber das Land ist wirklich echt schön. Also wir freuen uns auch schon. Wir werden ja auf dem Rückweg auch wieder durch die Türkei fahren. Und da werden wir uns ein bisschen mehr Zeit lassen. Also man hat ja vom Visa her, also wir dürfen ja mit deutschem Pass, darf man sich halt 90 Tage in der Türkei aufhalten. Ich glaube in 180 Tagen. Genau, innerhalb von 180 Tagen 90 Tage aufhalten. Genau, und dann müsste man wieder raus und dann dürfte man halt wieder rein. Und ja, die Zeit, denke ich mal, werden wir dann auf dem Rückweg auch ausnutzen. Wir waren jetzt halt schon 90. Wenn wir Georgien ist sehr unkompliziert, da dürfen wir halt 365 Tage, also komplett ein Jahr visafrei dürfen wir da bleiben. Und ja, müssen wir sehen, wie lange wir da bleiben und wann wir dann über die Türkei wieder zurückfahren. Das werden wir dann sehen. Ne? Ja, jetzt stehen wir an der türkischen Grenze, bei der Ausreise. Wir mussten getrennte Grenzübergänge müssen wir jetzt nehmen. Irgendwie müsste das nicht jeder, also wir müssen es anscheinend, warum auch immer. Und jetzt fahre ich mit dem Auto rüber und Andrea nimmt den Grenzübergang zu Fuß. Mal schauen. Ja, mal gucken, ob es Probleme gibt, weil das Auto auf sie angemeldet ist und ich natürlich keine Vollmacht jetzt habe. Und das Auto ist auch, als wir eingereist sind in die Türkei, wurde das auf ihren Namen eingetragen. Mal gucken. Andrea hat mir gerade eine Nachricht geschrieben, die ist schon in Georgien. Also da ist auch WLAN zum Glück, deswegen können wir ja schreiben, sonst wäre ja wieder Roaming und bla bla bla. Ja, ich bin mal gespannt. Ich glaube, bei mir dauert das noch eine ganze Weile. Ich hoffe mal, sie wartet da irgendwo auf mich und dann treffen wir uns. Oder sie geht zu Fuß schon weiter nach Batumi und macht die ganzen Erledigungen schon mal. Es sind nämlich jetzt von hier nur noch 20 Kilometer bis Batumi. Also, ja. Ich will jetzt die Kamera nicht hochnehmen und nach oben filmen, weil so an Grenzen macht man das halt ja nicht. Und da sind überall Überwachungskameras. Sonst könnte ich jetzt den schönen Stau hier mal zeigen. Aber wir haben ja Zeit mitgebracht, also alles gut. Ja, sie schreibt gerade. Ja, hier geht es ordentlich rau zu gerade. Da haben sich gerade ein paar Motorräder vorgedrängelt. Ja, da gab es eben ein kleines Handgemenge da vorne. Ich bin mal gespannt. Jetzt gehen die Motorradfahrer wieder zurück. Ob sie sich jetzt wieder hinten anstellen oder wie die verblieben sind. Auf jeden Fall haben die sich ganz schön angebrüllt und sogar ein bisschen geschubst. Nee, die fahren weiter. Ja, Dreistigkeit siegt. Ja, wir sind jetzt angekommen in Georgien. Wir sind jetzt in Batumi. Sind erstmal Endlich. Ja, hat eine ganze Weile gedauert. Also auch mit dem. Also wir haben jetzt einen bezahlten Stellplatz, haben wir uns gesucht. Da stehen wir jetzt gerade. Bis wir da waren, hat auch eine Weile gedauert, weil wir erst in die falsche Straße gefahren sind. Da mussten wir 500 Meter durch so eine enge Gasse wieder rückwärts rausfahren. Ja. Aber und das nach dem Grenzübergang. Ja, der Grenzübergang war, also es hat alles super geklappt, waren alle wirklich super freundlich, gar kein Problem gewesen. Hat halt nur ewig gedauert, also
2,5 Stunden ist eigentlich auch noch okay für so eine Grenze, aber es war ein ziemliches Durcheinander. Also es war total chaotisch, das Wusseling, der eine wusste nicht, was der andere tut und Ja, aber dass wir getrennt waren, war halt auch ein bisschen blöd so. Aber so konnte ich mir schon mal einen Überblick verschaffen, wie das mit der Versicherung funktioniert, weil die ganzen Leute dann ja schon durchgefahren sind und dann wurden sie halt weggeholt von diesen Versicherungsmenschen und mussten dann eine Versicherung abschließen. Also da wussten wir dann gleich Bescheid, wo wir hin müssen. Ja, auch die die Motorradfahrer, der habe ich ja berichtet, dass da so Handgemenge war schon. Das ging dann hinter der Grenze weiter. Ja, da musste sogar die Polizei dazwischen gehen. Also das ist wohl fast eskaliert. Ja, genau. Das war halt eine richtige Traube, war schon fast eine Schlägerei. Die Polizei hat das dann ganz aufgelöst und ja, das wollte ich auch nochmal loswerden. Ja, aber ansonsten waren sie dann ganz nett, als du dann gewartet hast, bis das mit der Versicherung fertig war. Da kamen dann auch wieder ein paar Leute, haben sich das Auto angeguckt, fanden das Auto dann ganz cool und haben dann so ein bisschen Fragen gestellt. Aber es war ein totales Durcheinander. Also so, ich war darauf irgendwie nicht so vorbereitet. Ich weiß auch nicht warum. Also eigentlich normal ist ja häufig so an Grenzen, aber das war nett, aber so chaotisch. So, ja, jeder stand da, wo er gerade stand. Dann war das noch so warm, da haben wir halt total geschwitzt. Und ja, warte du mal 2 Stunden in der Sonne, ohne was zu trinken? Ja, ich wollte da eigentlich nur noch weg. Hatten wir alles erledigt, weil man muss ja auch für Georgien halt eine extra Versicherung abschließen. Das hattest du ja dann gemacht. Genau, das ist halt, also das kann man für 2 Wochen, 1 Monat, 3 Monate oder für ein Jahr abschließen. Ist dann unterschiedlich teuer, aber wir haben jetzt, ich glaube, 190 Lira bezahlt. Und für 3 Monate. Genau. Was das umgerechnet ist, weiß ich jetzt nicht genau. Ich glaube so 60 €, glaube ich sogar. So viel? Fall. Ja, gut, aber für 3 Monate. Können wir ja einblenden. Ja, genau. Aber es hat ganz gut alles geklappt. Jetzt sitzen wir hier mitten in Batumi und haben eine Nummer gezogen. Ja, die 315 und warten auf unsere SIM-Karte. Ja, also dann wollen wir uns eine holen. Wir hoffen, dass wir eine kriegen. Und ich glaube, es sind jetzt noch 25 Leute vor uns. Ja, ich glaube, wir müssen mal wieder gucken gehen. Nicht, dass sich welche vordrängen oder dass unsere Nummer gezogen wird. Nein, das wäre schlimm. Da müssen wir noch eine ziehen. Ja, ansonsten gehen wir heute Abend wahrscheinlich ein bisschen an die Promenade und genießen den Sonnenuntergang. Ja, das werden wir machen. Batumi ist mit etwa 180.000 Einwohnern die zweitgrößte Stadt Georgiens. Es gibt dort zahlreiche Sehenswürdigkeiten. Die Hafenpromenade mit ihren Skulpturen Ali und Nino ist weltbekannt. Die 8 Meter hohen Skulpturen sind inspiriert vom gleichnamigen Roman. Dieser erzählt über die Liebe zwischen einem muslimisch-aserbaidschanischen Jungen und einem christlich-georgischen Mädchen. Ja, die nächsten Tage ist erstmal trockenes Wetter angesagt und das wollen wir natürlich gleich mal nutzen und unsere kleine Undichtigkeit auf dem Dach zu reparieren. Ich will das jetzt einmal mit der Flex aufschneiden und die alte Dichtmasse halt rauspulen und dann halt mit neuer Dichtmasse halt rübergehen. Ich glaube, jetzt soll es erstmal 1,5 Wochen trocken bleiben. Das ist natürlich perfekt, damit es schön austrocknen kann. Und die erste Nacht waren wir hier auf einem kleinen Parkplatz mitten in der Stadt und haben hier Valeria und Lukas wieder getroffen, die wir in Griechenland kennengelernt haben vor 2 Jahren am Vlihara Beach. Und und ihr seid jetzt auf dem Weg in den Iran. Ja, genau. Also wir bleiben jetzt noch ein bisschen hier in Georgien und dann geht es zurück in die Türkei und von der Türkei aus in den Iran. Und dann werden wir wahrscheinlich den ganzen Winter über im Iran und auf der arabischen Halbinsel verbringen. Ja. Schön. Und dann wollt ihr ein paar Offroad-Abenteuer starten? Ja, genau. Ja, mal schauen. Mal schauen, wie weit wir kommen. Ja, Ja, euer Fahrzeug ist ja für Offroad gemacht. Das ist ja ein echt schönes Fahrzeug. Das haben wir ja vor 2 Jahren schon bewundert.
Ja, habt ihr irgendwelche besonderen Vorbereitungen jetzt getroffen? Ja, wir haben bei dieser Reise haben wir einen Seilwinde dabei, einen Hijack, haben jetzt in Armenien größere Reifen auch gekauft. Also mit denen können wir dann noch mehr Luft Ja, auslassen, oder was sagt man? und sonst eigentlich war das Fahrzeug schon ziemlich vorbereitet. Ihr habt ja auch schon ein paar Touren gemacht. Ja, genau. Aber wie lange genau. habt ihr den jetzt schon? Seit 4 Jahren. Seit 4 Jahren seid ihr dann schon unterwegs. Ja, krass. Ja. Schön. Also wir waren jetzt seit Oktober sind wir nonstop unterwegs sozusagen. Ja. Und vorher waren wir immer so ein halbes Jahr pro Jahr unterwegs. Also 6 Monate pro Und Jahr. hattet ihr mal größere Reparaturen an dem Auto? Oder war das? Eigentlich nicht, oder? Eine richtig große Reparatur nicht. Es waren halt immer so Kleinigkeiten, dass so Simmeringe, Öldicht, halt so Gummidichtungen kaputt gingen, weil halt einfach das Fahrzeug schon 30 Jahre alt ist. Ja. Genau. Und alles So alt ist er doch schon. Ja. Das ist ja wie unser denn. Schon Ja. 32. Ja, unser auch. eigentlich. Genau, wir haben 32. Oh, Genau, schön. genau. Ja, cool. Ja. Und eben solche Sachen haben wir gewechselt und Eben so Verschleißteile, so ganz Ja. normal. Ja. ganz normal. Aber sonst große Sachen haben wir eigentlich nie gemacht. Ja, ist cool. Optimierungen mehr eigentlich. Genau, Ja. du hast das Fahrwerk. Fahrwerk geändert für Ja. höhere. Er sieht auch echt hoch aus. Also sieht schon ziemlich Ja. cool aus. Ja. Und eben Stoßdämpfer und eben Schnorchel. Ja. Und den Schnorchel habt ihr auch nachgerüstet? Schnorchel haben wir auch nachgerüstet, ja. Und eben ja, beim Diesel halt Dieselfilter ein bisschen verbessert und so, weil wir eben so einen Vorfilter drin haben, der Schmutz rausfängt. Ja. Dieselfilterheizung haben wir auch für schlechten Diesel bei kalten Temperaturen oder Ja. so, dass der nicht ausflockt. Ja. Genau. Und wie viel Diesel habt ihr so dabei? Also gerade wenn ihr jetzt in Iran Das stimmt, fahrt, ja, also die es ist ja... Reservekanister Ja. habt ihr ja oben noch. Wie, Ja. wie viel habt ihr dann so insgesamt, wenn alles voll ist? Nicht viel. Nicht, leider nicht viel, ja. Wir hätten gerne mehr, Ja. weil wir einfach gerne 120 ungefähr. mehr Reichweite hätten. 120, glaube ich, können wir Mit, nutzen. also mit ja. Kanistern und so. Ja, Genau. können wir nutzen. Weil ganz leer Genau. wird er ja nie. Ja. Ja, und vom Verbrauch her, also in der Wüste oder im Ja, Iran wir- ist es nachher anders, aber So Straßen und so, wenn man normal fährt, wenig Berge, so 10 Liter. Und so wie hier in Georgien haben wir so 11 Liter. Genau. Ja, okay. Also Und dann in 11,2 der Wüste ungefähr. natürlich dann mehr. Also in den Dünen, das schon. Das, eben. Ja. Und Georgien bis jetzt, also wir sind ja erst Ja, eingereist, genau. ihr seid ja schon ein paar Wochen hier. Ja. Ja. Wie, Ein paar Monate eigentlich ein paar schon. Monate, ja. Also, wie ist so? Ja. Super. Also vor allem die Berge, gell? Berge sind Die mega Berge geil. sind richtig schön. Mega Also geil. da könnt ihr euch freuen. Ja, ja, Berge. Hohe Berge, Gletscher, geil. Ja. Ja. Vor allem wenn das Wetter stimmt. Ja. Also wenn es schönes Wetter ist und so. Bis jetzt haben wir Glück, ja. Wir sind ja, Batumi ist ja noch ganz südlich und man sieht ja von hier schon so diese Berge, also Ja. Genau. Kaukasus, das Ja, ist unglaublich, genau. diese Schneeberge Ja. von hier zu sehen, das ist mega Ja. schön. Eben und hier ist halt richtig schön, dass man ganz nah an diese 5000er rankommt. Und das ist wirklich toll. Und ja, viele tolle Strecken gibt es hier. Ja. Also so Bergpässe, Schotterpisten und so. Und was Da auch werdet ihr für Spaß euer haben, Fahrzeug perfekt ist. Und ganz im Osten gibt es auch Nationalparks, die dann ganz anders ausschauen. Wo die Landschaft dann eher an Afrika erinnert. So eine afrikanische Steppe oder so. Das ist auch so mit so Tieren, so Steppentieren. Das sind ja so Antilopen. Ah, ja, genau. Also nur wenige, also die sind recht selten, aber sie sind da, ja. Ja, da Das sind wir ja mal ganz, gespannt. Ne? vielseitig, ja. Ja. Nach dem kleinen Overländer-Treffen mitten in Batumi wollen wir uns aber auch noch die Innenstadt etwas anschauen. I waste my days where I don't belong.
Wir machen Urlaub im Containerhafen von Batumi. Ach, krass. Ja, war schön hier, ne? Ja. Wir standen jetzt ja die letzten Tage in Batumi, haben die Stadt ein bisschen angeguckt und war richtig lustig. Hatten halt auch hier mal ein paar andere Reisende wieder getroffen und gestern war auch wieder ein richtig schöner Abend. Also wir hatten ja am Anfang, hatten wir irgendwie mal gelesen, so Georgien ist der Schmelztiegel der Kulturen, fanden wir eine richtig schöne Formulierung. Und das war gestern so, wir saßen halt gemeinsam mit Iranern, Ukrainern, Russen und Türken, genau, saßen wir und haben mit einem Samovar Tee gemacht. Also es war richtig schön. Das ist so das, was man auf Reisen mag. Und jetzt werden wir uns von denen nochmal verabschieden.